Salü zusammen zur zweiten Folge von unserem Varo/Raum. Ja, Ja, sorry, ich sorry. bin der Tim. Ich bin Ja, gut. Gehen wir gleich wieder auf den Server. Ja, ich würde sagen, let's go, ja. So, Okay, haben wir mal angemeldet. So. So, gut, So. sind wir wieder drinnen. Es war gleich noch gescheit gewesen, dass ich vorher kurz schnell zu den Öfen bin gegangen. Da gibt es, glaube ich, nicht mehr wirklich viel, was ich kann. Muss ich hier, glaube ich, ein bisschen aufpassen. Ich bin ja da So. Ah, da hier noch Kohle. Ja, jetzt habe ich gerade einen Flag gehabt, riesigen. Ich habe beim Reinkommen hat es bei mir ein bisschen gelegt, hat mir das Zeug nicht angezeigt, aber sonst jetzt läuft das alles flüssig. Gut. Jetzt sollte ich zu dir finden. Mal. So. Ja, ich sehe dich. Siehst du mich? Oder mal von deinem Namen. Ah, Ja, wieder. Bist du da hier so am Meinen? Ja, nein, Ja, sind wir denn? Eher, dass da keine Ahnung, wie viel Kohle umeinander ist, egal wie viel ich abbaue, es kommt einfach immer mehr führen. Darum, ich glaube, das können wir auch Achtung. gut gebrauchen. Ich baue mich da mal ab. Alles klar. Höhe 12. Ich würde sagen, ich verräume jetzt mal noch schnell. Oh, okay, ja. Ah, ja, darum dürfen mitgenommen. Ah, hast du alles mitgenommen? Okay, Perle. Ja. Warte, ich komme mal rauf. Sonst können wir uns auch runterbuddeln und unten sonst eine kleine Fläche machen, wie es dir lieber ist. Um alles ausstellen. Ah ja, können wir auch. Ja, voll. Warte, Ich buddle mich sonst einfach kannst du neben schon dir runter. runtergumpen? Ah, Kannst du schon runtergumpen, gell? Okay. Ja, moin. So. Ich habe einfach wirklich ein bisschen Angst wegen der Lava. Okay. So. Ich hebe mal den Wassereimer parat, So. wenn es hilfreich ist. Ja, ich bin schon Höhe 17. Und schnell die Sachen platzieren. Ja, weil das Lava-Blubbern wird immer wie lauter. Ja, da musst du Laut. wirklich schauen, dass du nicht auch voll reingehst. So. Gut. Kannst kommen. Das ist ja voll Luxus, was ich da habe gerade. Perfekt. Ui, jetzt bin ich aus Minecraft raus. Fuck. So. Fläche bauen, oder? Ja, ich will sagen mal so eine kleine Fläche irgendwie. Warte, ich mache da einen Stein mit der Hand. Ah, der ist gerade nebendran, gut, das kann ich notfallmäßig zumachen. So. Hast du noch irgendwie Erde? Erde habe ich gar keine, aber ich habe noch viele andere Seiten und so Sachen. So. Ich weiß. Okay, kann ich dir irgendwie helfen? Bastel, schau mal. Kannst du schnell die Wassereimer da hier platzieren? Klar. So. Also ich buddle jetzt einfach mal weiter in dieser Zeit. So, kannst du wieder einen Wassereimer voll nehmen. Ah, du hast eine So. unendliche gemacht. Ah, alles klar. Ja. Weil, Ja, das sind wir einfach so die, müssen das Wasser nehmen. das sind einfach so die Skills, die mir noch ein bisschen fehlen in Minecraft. Ja, es sind hure grobe Skills. Ja, ich wäre nie auf die Idee gekommen, wenn ich ehrlich bin. Also, So. Jetzt. Hier muss ich schnell etwas buddeln. So. Okay. Ich habe mir auch schon überlegt, ob wir einfach wollen, wenn wir da irgendwie. Ah, gut. Irgendwie so wie beim Video schneiden, alle Materialien, die wir im Inventar haben, einfach zensieren. Das wäre natürlich eine lustige Nicht, dass Überlegung. Das wäre aber Nicht, dass die anderen noch sehen, was es wir machen. Ja gut, wenn es Jetzt ganz bin ich grob wirklich, ja, aber jetzt gerade wirklich überlegt, ob ich eine Eisenhacke soll machen. Eisenhacke. Ja, gut. Also Eisenhol. Wieso? Okay, ich bin schon wieder überfragt. So, So, ich fange jetzt einfach mal an, in eine so, Richtung zu so, buddeln, hä? so. Ja, Nice. Ja. So. Eigentlich sollte niemand passieren. Da nicht. Ja. Und es muss sein, platziere ich hier noch Wasser rein. So. Ja, jetzt höre ich langsam das Lava brubbeln. Jetzt mache ich mir einfach langsam Sorgen. Ja, kannst du sonst deine Seeds tun, gell? Wie meinst du, sorry? Ja, da ging mir. Deine Seeds kannst du sonst tun. Oh. Meine Oh, ja, komm mal. Ich bin jetzt gar nicht überlegen gewesen, hä? Ich han gar keinen. Ich habe gar keinen auf. Ah, okay. In dem Fall müssen wir warten. Ich ziehe ihn mal durch. Vielleicht haben wir ja plötzlich gut Glück, dass wir gerade mal ein paar schöne Diamanten würden finden. So. Ich hoffe und ich hoffe, mal schauen, ob es gut kommt. Die Kohle nehmen wir immer mit. So, habe ich. Ja, machen wir gerade noch mal eine. Mein Essen geht so irgendwie gar nicht ab, habe ich das Gefühl. Ja, also das Problem ist ja nicht, gell? Ja, nein, stören tut es mich nicht, aber ist schon ein bisschen speziell. So. Ja, moin. Ich habe mir schon gedacht, dass wir So. Fuck. Sollte ich noch Wasser holen? Wasser holen. Aber ich muss. Ja, ich glaube, es geht an. Wow, Herausgefunden, wie ich könnte meinen. So. Ah, sorry. Oh ja, alles gut. Ah. Nein! Fuck. Gut. Ich habe es geschafft. Ich tue nur noch einen Block hoch meinen. Jetzt weiss ich nicht mehr, wo ich war vorher. Ich muss auch. Ja. Ah, schon da vorne gewesen. Gut, ich habe Eisen gefunden. Ich finde alles möglich, einfach keine Diamanten. Redstone brauchen wir im Allgemeinen nicht, gell? Nein. Nicht? Okay. Ich glaube, es ist das Einzige, was vielleicht ein bisschen nützlich kann sein, wo man Redstone braucht, wäre eine Uhr, aber ich glaube, das brauchen wir nicht. Genau, alles klar. Kann ich das ja mal liegen lassen? So, gut. Jetzt. Ein Block hoch meinen. So. Nein. Meine Spitzhacke ist kaputt gegangen. Oh nein. Ist mir vorher auch passiert, hat mich gerade richtig angenörgelt, wieder zurückzugehen. Vor allem jetzt. Gut, mit der Steinspitzhacke. Fuck, ich habe vorher einen Fehler gemacht. Was denn? Habe ich gerade gemerkt. Ich habe im Schauen, wegen, ob wir Höhe 12 sind, habe ich Koordinaten gezeigt. Aha, ja. Ja, das müsstest du sonst einfach überblenden, oder? Wir sind. Ja. Ja. Auch schon. Ich bin aber extra am Schauen, dass ich nicht drauf gehe, damit ich es nicht muss, überblenden. Ja. Weil sonst etwas schneiden tue ich eh nicht. Ja, ich schaue nur schnell hin, ob es von dem Sound her alles stimmt und das Intro, Outro noch an und mehr mache ich eigentlich auch nicht. Nein, was für Glück. Was denn? Warte, kann man mit einer Steinspitzhacke gut abbauen? Da bin ich sogar überfragt. Ich bin am Überlegen, ob ich einfach mal versuche, in die Richtung zu gehen. Gut. Hast du schon eine Eisenspitzhacke? Ja, habe ich. Gut, komm ich zu dir führen. Einen kleinen, einen blöden Weg nehmen. Führen. So. Ah, du bist irgendwo ganz da hinten. Ja. Ja, brauchst du am besten gerade ganz neu, oder? Ja, am besten schon. Ja, warte. Aber ich muss schnell schauen, wie ich am Meinen bin. Ich mach dir gerade sonst noch schnell eine. Weil die ist auch nicht mehr so ganz da. So. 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 Ah, warte, ich mach grad noch mal eine. So. Ich weiss aber gar nicht, wo du da lang gegangen bist. Ah, da ist dich da. Hä? So. What? Wo bist du? Dort hier habe ich etwas probiert. Du musst einfach da durchgehen. Was du? Okay. Gut, warte. So. Jetzt wundert es mich, ob du meine bist. Gut. Jetzt gehst du hier rein und sprintest im Wasser. Da rein und sprinten. Sprintest im Wasser. Ja. Dass du ablegst. Ah, was? Das ist ja voll geil. Ja. Das ist ja wirklich so etwas. Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Crazy. Und jetzt bleiben wir eigentlich die ganze Zeit so, als wären wir am Schwimmen. Genau. Das ist wirklich geil. Das habe ich jetzt wirklich So. noch nie gesehen. Gell, du hast noch einen Wassereimer. Ich habe noch einen, ja. Gut. Ich habe meinen platziert. Ich habe mal noch Dings Warte, angerührt. kannst du schon hier hinkommen? Dann kannst du wieder aufstehen. Ah, okay. Gut. Diese Spitzhacke. Ah, Habe ich ja schon nicht, habe ich noch nicht gerührt, ja. Gut. Das muss ich mir merken, das habe ich jetzt wirklich noch nie gesehen. So, jetzt musst du wieder einen Wasserblock platzieren. Spielt es eine Rolle wo oder einfach anplatzieren? Zwei Blöcke hoch muss er sein. Also zwei Blöcke hoch muss Wasser sein? Ja, und du musst nicht in einen Block hinein können schwimmen. Also soll ich da einen noch wegmachen in dem Fall? So. Nein, nicht Oder unbedingt. verstehe ich es falsch? Ja, okay. Warte, jetzt platziere einfach einen neu. Okay, ja. So, jetzt gehen wir hier rein. Hier wieder sprinten. Bist du da? Ja, ich versuch's grad, warte schon. Du musst ins Wasser rein. So, jetzt. Ui, Oh, wir ich werden. werde Oh, in 30 Sekunden. 30 Gut, Sekunden werden wir wir werden gekickt. jetzt gleich gekickt. So, Oh. Ja. Jetzt ist es. Hinterher kommen wir nicht mehr. Ja, ich bin Schnell. jetzt einmal schnell da angegangen, wo wir gestanden sind. So, kannst du schwimmen? Warte, ich will einfach nicht sterben. Ja, aber darum habe ich gedacht, ich bleibe lieber da, Wenn aber wir ich weiss zum nicht, wie das. nächsten Mal Gut. Ui, weißt du, was wir jetzt für ein Problem haben? Auch? Was denn? Dass wir dort hier keine Fackeln platziert haben und dass dort hier auch ein Monster spawnen. Ja gut, aber du hast ja alle Eis hoch gemacht. Können sie dann trotzdem spawnen dort, so dem? Nein, nicht dort. Dort, wo wir sind gestanden am Schluss. Ah, ja moin. Ja, dann hoffen wir Gut. doch einfach das Beste, würde ich sagen, oder? Ja, okay. Ja, nein, in dem Fall, Gut. cool gewesen. Danke dir vielmals. Dann würde ich sagen, sehen wir uns Ja. bald.